Moin Leute, Jeremy Fragrance hier. Oh Mann, Digga, willkommen zurück zu einer erneuten Reaktion auf Hochdeutsch. Mir wurde ein Video auf Instagram extrem viel zugeschickt, und zwar deutsche Memes, die NBA-Profis geworden sind. Man hat mir gesagt, ich soll dieses Video anschauen. Ich weiß nicht, warum. Ich nehme an, weil ein Video von mir drin vorkommt, aber wir gehen einfach rein. Let's go. Deutsche Memes. Sieht man das? Ja. Darauf erstmal ein Stößchen. Ich kenne den Kanal nicht. Der Kanal ist, sieht man das? Ist anscheinend ein neuer Meme-Kanal, weil es gibt ja schon zu wenige in Deutschland. Let's go. By the way, Chat, ich habe ab heute eine neue Funktion in meinem Gaming-Setup. Und zwar kann ich ganz einfach sagen: "Hey Google, Setup aus." Und dann Wie alt bist du überhaupt? Musst du nicht wissen. Ich frag dich doch nochmal. Heftigste Konter EO West. Ja, okay, Tam, in meinen Augen bist du 12. Ja, so Du ey. Für euch. Wie viel ist 0 geteilt durch 0? Stell dir vor, du hast 0 Kekse und verteilst sie gleichmäßig auf 0 Freunde. Wie viele Kekse bekommt jeder? Siehst du? Das macht keinen Sinn und das Krümelmonster ist traurig, weil es keine Kekse mehr gibt, und du bist traurig, weil du keine Freunde hast. Oh mein Gott, Siri hat meine Existenz beendet. What the fuck? Hey Siri, was gibt 0 durch 0? Stell dir vor, du hast 0 Kekse und verteilst sie Digga, das funktioniert ja wirklich, lol. Hier sehen Sie NBA-Star R. Winkler. Digga, so habe ich immer Tennis gespielt hier auf dem Land. Ich wohne auf dem Land und Digga, bei mir sieht's etwa genauso aus, Digga. Wow. Und der Torgay fragt, Ed Montana Black, was würdest du machen, wenn deine Freundin mit einem anderen Mann geschlafen hat und du es erfahren würdest? Du hast mit Mustafa gefickt. Digga. Warte, die Jungs und ich auf dem Kindergeburtstag, wenn die Dino Nuggets fertig sind. Boah, mashallah, die Dino Nuggets. Nichts geht über die Dino Nuggets, Digga. Doch, so ein Raketenglasse, aber das kennen nur die Schweizer. Das ist so ein Schweizer Glasse wie eine Rakete. Das war der Banger, Digga. YouTube will sein Geld zurück. Wo mein Elotrix Plays Kanal noch richtig aktiv war, da habe ich auch richtig viel mal aufgenommen. Mit Danny, mit Monte, sogar mit Apo Red. Ich brauche eine Story, ich brauche eine Story. Und jetzt pass auf, jedes Video 100.000 Klicks, 150.000 Klicks, sogar mit Apo Red, obwohl der damals ein bisschen Beef Meef. Digga, dann nehme ich ein Video auf mit Marcel Scorpion, 40.000 Klicks. Einfach Minusklicks gemacht. Da hat mich Video angerufen und gesagt: "Überweis mal die letzte Auszahlung zurück, du Hund!" Wenn der Urin Der? über diese Schürfwunde fließt, da ist unter anderem die Harnsäure drin, dann fängt das an zu brennen und tut weh. Wie kommt Dann denn das, bleibt- dass Wenn man sich selber anpisst oder was? ich im inneren Kanal? Durch, ja, vielleicht einfach durch heftigen Sexualkontakt oder durch Das kann ich nicht haben. Ich habe keinen Sex, von dem her, alles easy. Einklemmen des Penis in der Hose oder. Inspektor, was ist das für eine Menge? Das kann ich so nicht sagen. Das ist Ganja? Wie kennst du das? Das ist Ganja. What the fuck? Kiffen, liebe Leute, ist nicht gesund. Nur Kokain. Dieses Zitat von Thaddeus hat mich von meinen Suizidgedanken bewahrt. Oh nee. Ich dich noch einmal hier beim Wichsen erwische, schneide ich dir die Nüsse ab. True. Ich, Bruder. Wenn meine Familie mich fragt, was ich eigentlich arbeite. Digga, ich hasse Meme-Videos, wo man immer lesen muss, Digga. What the fuck? Ich mach freiwillige Arbeit für Polizei und so. Echt jetzt? Ja, Bruder. Kannst du mir was zeigen, so? Was hat das mit Polizei zu tun? Ja, Bruder, ich Sozialstunden, Bruder. Der sagt, freiwillige Arbeit. Hey, kannst du Fixi Hartmann grüßen? Ey, Hartmann, Baby, grüß dich. Wer ist Fixi Hartmann? Ja, aber Digga, der ist zu alt, Digga, der ist zu alt, Digga. Euer Wochenende, ja? Als ob's mich interessiert. Ja. Da ruft ja Tommy an, der hat da bestimmt viel zu sagen. Was ist los? Digga! Was? Halt die Schnauze, Digga. Ich hab nur Dietrich als Knecht beleidigt. Ja und? Hast du die Regeln bei mir im Chat nicht durchgelesen? Da werd nicht beleidigt, du Hund. Ist mir scheißegal, ob ihr Pimmelfechten macht. Mein Gott. Ich krieg ja jetzt auch die scheiß Donuts von Kevin. Ich krieg jetzt sogar die Donuts. Hättest du lieber ein 8 cm Cock oder so ein 33 cm Teil wie ich? Digga, dieses Lachen, Digga. Nee, sowas nicht. Warte mal, ich kann's nicht machen. Bro, bei dem Song kriegt man richtig Bock auf Sex mit Auf jeden Fall ein sehr scharfes Bild, Digga, let's go. seinem Bruder. Wenn man zum Beispiel einem Typen einen bläst, ne, kennt ihr ja, Chat, Ja, klar. dann ist es einfach nervig, wenn man die ganze Zeit mit der Fresse in diesem riesen Busch drin ist und irgendwelche Schamhaare dann noch mit im Mund hat, die ganze Zeit so ppp machen muss. Ist einfach kacke, ist nicht sexy. Die müssen aber mal ganz dringend los. Mein Name ist Gagamilius und ich pisse aus dem Hotel. Was ist es für ein Video, Digga? Wenn man zu viel Zeit in der neuen Zentrale verbracht hat. Bruder, was heißt stolz? Was heißt stolz? Es ist nur so in. Aber was viele Leute nicht wissen, ist, dass diese Zentrale hier, das ist eigentlich die neue Zentrale, Digga. Und ich kann euch zeigen, wieso. Wir haben Young Huens Ketchup, Digga. Insane. Wir haben den Swiss Comedy Award, Digga. Den Swiss Comedy Award. Besser wird es nicht mehr. Und wir haben, Digga, wir haben Franz, die schönste Zimmerpflanze der Welt. Und deshalb ist es die neue Zentrale. Hat absolut keinen Sinn gemacht, aber let's go. Ich bin ein arbeitsloser Asozialer und ich kann mir nicht mal selbst helfen. Wie in Gottes Namen sollte ich denn irgendjemand anderem helfen können? Digga, aber das ist so, wenn jetzt ich einem Kollegen Max zahle, dann fühlt der sich doch sicher so schlecht, auch wenn ich sage, ey Digga, kein Problem, er fühlt sich so schlecht, Digga, auch wenn es nur um 2 Cheeseburger geht, Digga, immer das Gleiche, Mann, immer das Gleiche. Aber ich mache es ja gerne und der Kollege würde es auch sicher gerne für mich machen, aber trotzdem ist es immer so weird, wenn man in jungen Jahren, also ich sag so 16 bis 22, wenn man sich da etwas bezahlt, weil man hat immer so das Gefühl so, dass man halt broke ist und halt nichts bezahlen kann. Visited one of the largest dicks in the country. Die waren aber gar nicht hier, Digga. Hinter mir ist einer, ja. Ey, Jungs, ich bin noch mal kurz weg. Die klingen heute schon die ganze Woche hier. Es geht so, ich habe eindringlich den ganzen Parcours schon. Also, weißt du, wenn man gegen solche Leute antritt, das wird schwierig. Aber schauen Sie mal, wir haben jetzt jeden 4. Deutschen geimpft. Mhm. Diese Woche wird es noch jeder 5. werden. Mama. Ah, das ist ja weniger. Okay, ich sag nichts mehr. Wow. Oha, Digga. Ich kann auch ein geiles Geräusch und zwar kann ich weiß nicht, ob man das hört so übers Mikrofon, aber das ist mein Talent, Digga. Ist Sylt so rich, Digga? Ist das so der riche Part von Deutschland? Ist es so? Dann wär's ja etwas für mich, weil ich bin ja Schweizer. Das bin ich, wenn ich ein Sub auf Twitch bekomme, Digga. So ein Ding ist das. Heilig, was spielen Sie im Casino im Unterricht? Das ist doch nicht angemessen. Wallah, ohne Scham. Auch noch an Ramadan hier sehen. What the fuck, Digga? Einfach Casino im Unterricht, Digga. Hä, what the fuck, ist ja normal in der Schweiz. Kann ich Backstage mit dir? Sollen wir gleich mal Backstage mit Knossi? Willst du das? Herzlich willkommen zu meinem... Digga! An dieser Stelle habe ich auch gar keinen Bock mehr auf dieses Video. Was ist denn das für ein Spaß? Präsentation über das Thema, wieso Revin seit Reef gegrüßt hat. Zuerst. Digga, wie viele Aufrufe hat das, Digga? 130.000 Aufrufe, Digga. What the fuck? Der letzte Hat mir wirklich sehr gut gefallen. Kommentieren. Über mich, ich bin Schweizer, ich kenne mich mit diesem Thema aus, denn ich habe mal eine Frau gesehen, für die, welche den Clip nicht gesehen haben, hier ein Clip. Was denn? Oh. Weiß man jetzt eigentlich, ob die sich wirklich geküsst haben oder nicht? Weiß man das? Ich weiß es bis jetzt nicht. Also ich weiß, dass sie nicht zusammen sind. Es war so ein Joke. Es war die größte Marketingaktion, die ich je gesehen habe. Richtiger Five-Head-Move, Digga. Aber haben die sich geküsst oder nicht? Man weiß es nicht, oder? Da stellt man sich natürlich berechtigt die Frage, wieso hat dieser Kuss in dieser Form so stattgefunden? Gründe, die dagegen sprechen. Revi ist extrem hässlich. True. Gründe, die dafür sprechen. Beide streamen auf Twitch. Revi ist extrem lost. Hingegen ist Reeft auch extrem lost. Und wie wir bekanntlich wissen, Minus mal Minus gibt Plus. Somit gibt Lost mal Lost extreme Intelligenz. Du hingegen bist wahrscheinlich das komplette Gegenteil und zwar extrem dumm. Ja, chillig, Digga. Habe ich mich selber gefrontet. Nice. Das ist insane, Digga. Hat irgendjemand etwas geschrieben? Okay, absolut kein Kommentar über mein Video. Let's go. Digga, richtig nice, dass ich in so einem Video drin bin. Also fühle mich wirklich geehrt, dass Leute das sehen in Deutschland und diesen Schweizer in die Videos nehmen. Auf jeden Fall, nices Video. Ich denke, jetzt kommt nichts mehr. In dem Sinne würde ich einfach mal locker flockig behaupten: Wiederschauen und reingehauen. Mama, ich hab's in einem Meme-Video geschafft. Nice. My heart went, My heart just got stuck between these loops. My heart went, Mama got